Hallo zusammen, herzlich willkommen zurück zu einer neuen Folge Kingdom Come Deliverance. Wir haben da ein paar Sachen herausgefunden. Uns fehlt noch A. Fehlt noch. Irgendwie. Und weiterer Hintergrund zum Spiel, und zwar Gliederung von Böhmen. Böhmen umfasst westlich die beiden Drittel Tschechien. Von Tschechien, so, ne, von Tschechien. Dazu gehören heute die tschechische Hauptstadt Prag, Praha. Sie umgibt die mittelböhmische Region, kann ich wieder nicht aussprechen, Středočeský Kraj oder so. Und die um die Region im Uhrzeigersinn liegenden Regionen Reichenberg, Liberecki Kraj, glaube ich, Königgrätz, das wage ich gar nicht erst auszusprechen auf Tschechisch, auf Kroatisch. Was? Der grösste Teil, okay, das muss ich aussprechen, Pardubický Kraj, die Westhälfte des Kraj Vysočina, fast die ganze, das ist sicher himmeltraurig, wenn man sich das jetzt da reinzieht und Tschechisch kann. Oh mein Gott, das ist himmeltraurig. Sorry. Eben die Westhälfte von dem Kraj Vysočina oder so. Fast die ganze südböhmische Region. Die Region Pilsen. Vor Karlovarský Kraj, der Ústecký Kraj um Ústí, Aussig. Okay, zum Glück gibt es noch das Deutsch. Das andere ist nicht unbedingt wirklich aussprechbar. Und das heute zur südmährischen Region gehörende Jobova Lhota. Okay. Wollen wir noch schnell zur Landschaft über? Nein, machen wir nicht. Das längt für die Folge. Da hat es noch einen größeren Teil, der da noch kommt. Das machen wir nächstes. Jetzt müssen wir mal schauen. Irgendwie ist da A noch nicht erfüllt und ich weiss Gott nicht, warum. Nochmal die Karte auf, geschwind. Mal die Karte schauen. Wieso ist es jetzt plötzlich so weit draussen? Hallo? R1, komm, da über, komm. Komm, ah. So. Da ist A. Was haben wir jetzt eigentlich gemacht? Kann ich da etwas ziehen, oder? Ja, sorry, sorry, sorry. Gut. Was tut er hier gegen? Hier hat er irgendetwas. Was hat er da? Der schnauft er ging so blöd. Wieso denn? Wird das einfach da triggert, oder was? Der Fast, das ist ein kompletter Stream. Aber die auf YouTube, ich probiere gerade etwas aus. Jetzt hörst du der dritten Folge schon. Ich bin gleichzeitig am Streamen und am Let's Playen. Und das könnte noch klappen, so wie ich mir das vorstelle. So wie es aussieht. Jetzt bin ich wieder aus der Region draus, wahrscheinlich aus der Zone. Da ist nichts, das ist zero, das ist gar nichts. Wir müssen nicht zu C über Hurti. Also die Region C. Zum C, E, C. A und C. Ja. Oder? Das ist nichts. Hier ist er wieder am Schnaufen. Komm, schnauf nochmal. Da gibt es nichts mehr zu sehen. Reden. Haben wir doch schon. Ja, komm. Da hat es nichts. Was hast du denn hier für ein Leiden mit deinem huren Schnaufen? Was gibt's hier, was ich nicht sehe? Hä? Hammer. Okay. Hat er Hunger? Es zeigt es mir nicht an. Das könnte natürlich sein. Laufen wir richtig? Laufen wir richtig? Nein. Ah. Das Fragezeichen. Warum? Das Fragezeichen würde ich reinziehen da. Ah, der Schießstand. Ah, okay. Also jetzt gehen wir da rüber. Ich glaube, Vaulting läuft hier nicht. Nein, scheiße. Jetzt muss ich auch noch um. Das gibt's ja nicht. Ja, das ist ein bisschen, hä? Ist ja schon gut, Realismus. Aber realistisch wäre, wenn ich jetzt über die Mauer klettern könnte und nicht aussen um müsste. Oh! Ein Steinbusch. Steinerner Busch. Da. Yeah. Okay, sehr interessant. Das hat noch mehr so Steinbusch. Buschs. Aha. Wieso staubet jetzt das da so? Jetzt staubet es nicht mehr. Ah, wahrscheinlich schnauft er wegen dem. Kann das sein? Egal, muss ich schauen. Wieder falsch. Nein, das ist richtig. C. Richtig C. Ah, das machen wir doch. So. Okay, jetzt ist die Zone raus. C ist da hinten. Und hier komme ich nicht drüber. Oh Mann. Aber da geht's durch. Sehr schön. Komm. Hopp. Oh. Aha. Diese Spuren stammen nicht von Tieren. Sie müssen diesen Weg genommen haben. Ja, und jetzt? Ah, C ist immer noch. Ah, okay, das wäre noch A gewesen. Ach, Mann, okay. Gut. Eben, ich weiß nicht, ob ihr das schon entschieden habt. Das kann ich jetzt noch nicht sagen, liebe Zuschauer auf YouTube. Sagt mir doch bitte, ob ihr die Kommentare, wenn ich das so mache, dass ich gleichzeitig streame und Let's Playe, ob ihr Kommentare wollt sehen vom Stream. Das macht es ein bisschen interessanter, weil auf Kommentare gehe ich selbstverständlich. Ich gehe selbstverständlich darauf ein, wenn irgendetwas ist im Chat, das mache ich natürlich. Es ist nur die Frage, ob ihr das gerne möchtet sehen oder ob das euch keine Rolle spielt und ihr es vielleicht als störend empfindet. Was meint der Stream dazu? Soll ich das machen oder soll ich das gescheiter... Oh, jetzt bin ich aus dem C rausgelaufen vor lauter Schnurren. Soll ich das nicht machen? Jetzt können wir mal den Chat ein bisschen fragen, ob ich soll den Chat einblenden für das Let's Play oder nicht. Die, die neu dazu sind gekommen in diesem Stream, es ist ja so, ich probiere etwas Neues aus, und zwar probiere ich so einen sogenannten Let's Play Stream. Da habt ihr nur Gameplay von mir, selbstverständlich, wenn ich Aufnahmepause mache, dann natürlich nicht. Ich bin wieder aus der Zone gelaufen, weil ich schnurre. Furchtbar, ich kann mich fast nicht konzentrieren, es ist schon wieder spät am Abend, durch mich. Und da habe ich einfach das Gameplay, die Alerts sind off, ich sehe aber, wie etwas passiert, weil ich als Streamlabs offen und den Chat habe ich auch da. Also ihr könnt euch selbstverständlich mit mir unterhalten, wenn ihr das dann möchtet. Und hier gibt's irgendwie nichts zu finden. Ich mache es so. YouTube, die, die jetzt YouTube schauen, ich tue mir jetzt da heute ausklinken, ist nicht das weg, weil ich mal nicht, dass ihr da müsst ewig lang suchen und dann ist die Folge schon wieder vorbei fast. Schon wieder 8 Minuten aufgenommen. Und ich habe ja gesagt, ich werde höchstens 15 Minuten machen, meistens kann ich es nicht einhalten und manchmal bin ich sogar drunter. Interessanterweise. So, bis nachher. Komm, sag mir mal etwas. Oh, so. Wo warst du? Wir haben einen der Saubande tot im Wald gefunden. Die anderen sind bestimmt über alle Berge. Hoppla, jetzt habe ich alle das schon versaut. Also wir werden wieder zurück, hey, also das ist natürlich wieder reingeschnitten, selbstverständlich. Hast du was erfahren? Nein, er war bereits tot. Geh und sieh ihn dir an, wenn's dir beliebt. Einer meiner Männer hält dort noch Wache. Machen ihn dann? Wo genau ist er? Etwas nördlich von Neuhof im Wald. Du kannst es nicht verfehlen. Danke. Also. Das werde ich mir ansehen. Jetzt muss ich einfach grad die Zeit ein bisschen im Griff haben. Minus 4 Minuten. He? Also jetzt habt ihr mich ernsthaft, jetzt das Spiel mir tatsächlich... Nein, ich will noch nicht stellen, da, sonst kommt es ganz sicher nicht gut. Jetzt hat mich das Spiel tatsächlich so lange warten und mich da, bis der sich da wieder durchläuft. Inspizieren, was? Ah, das wäre eben doch Sie gingen das gewesen. tiefer hinein. Hure sicher. Ganz bestimmt. Shit. Okay. Nein. Hallo? Spiel? Hallo? Spiel? Oh, oh. Was hat mein Six abgeschmiert? Sie ging tiefer hinein. Ganz bestimmt. A, B, ah, okay. B. Wo ist das feister, Mann? Ah ja, genau. Oh, jetzt habe ich keine Fackeln mehr. Habe ich noch Fackeln? Jetzt geht's noch gerade, aber wir können im Fall die Fackeln vornehmen. Also, liebe Zuschauer, ich tue hier wieder, das schneide ich wieder raus, bis ich das Zeug wieder gefunden habe. Ich hoffe, es länge dann bis vorher und nicht der letzten Folge. Ja, jetzt muss ich die Fackeln vornehmen. Super, okay. Bis dann! Hopp, das habe ich nicht wollen. Nein. Schlafen tun wir gescheiter nicht, weil sonst ist der Bernard auch wieder verrückt. Inventar. Nein. Inventar. So. Fackel ausrüsten. So. Das ist eben geil. Also bei diesem Spiel ist es wirklich geil, da ist es einfach feister. Die finstere Hölle, wenn du keine Fackel hast. Die Sucherei ist ein bisschen mühsam hier. Aber es hat kein System wie bei The Witcher, wo du sagt, wo du das dann musst. Eben, Fast. Bist du da, was willst du da machen, militärisch? Weißt du das schon? Boah, wie du dich hier kannst verlaufen, wenn du nicht weisst, wenn du nichts siehst. Shit. Also das habe ich vorhin habe ich gesagt, minus 4 Minuten gibt jetzt aktuell 10 Minuten. 11 Minuten. Ah, da ist er. Okay. Gut, wir sind wieder zurück. Hallo zusammen. Ich muss schnell zuerst mit dem da. Ich muss die Fackel vornehmen. Ihr seht, das ist stockfinster. Artilleriesoldat. Ja, wieso nicht? Körper aufheben und plündern. Was? Hey, du! Oh nein. Halt! Ergib Oh dich! nein. Du hast das Gesetz missachtet. Du wirst verhaftet. Also gut, wir sehen sich in der nächsten Folge. Ich kann das nochmal anfangen. Dankeschön, auf Ergib Wiedersehen. dich. Bis Hörst du? dann. Tschüss zusammen. Aufgeben kann ich leider nicht, weil sonst lande ich in der Kiste. Und das wollen wir nicht. Ergibst du dich freiwillig oder Das Spiel muss ich macht dir mich Beine kaputt. machen? Bis dann. Tschüss zusammen. Danke fürs Zuschauen. Bis in der nächsten Folge.